jawohl jawohl das muss gesagt werden ist auch sehr wichtig so ich trinke jetzt mal ein bisschen was ab meine lieben kleinen das ist tee ich liebe die kennt ihr pfeffi ich weiß nicht warum ich komme aus berlin wir kannten nur es war ja grün aber pfeffi ist ich weiß auch nicht so ein merkwürdig ihr trink hat nicht so viel umdrehung aber irgendwie falls jemand ein pfeffi in der tasche hat gibt den einfach kriegt auch ein kuss ich meine von den mädchen jetzt so jetzt genau jetzt was ganz neues ich hoffe damit können wir den sommer ein bisschen hervorholen und zwar bin stolz dass wir diesen titel auf deutsch machen durften der ist richtig schön geil und ich denke mal er ist auch kraftvoll wir machen nachher noch einen titel aus der schwarzen abteilung ihr wisst ja ich habe auch rabenschwarz mal angefertigt und da machen wir einen titel kommen unter meine decke und jetzt heißt es schlecht und einfach weil ich jetzt black drum hat dann mal natascha wurde ist dran wo denn wir auch da unten na gut okay dann nimm den titel hierher ist dran na klar so es geht los sweet home alabama kennt ihr uns schön mit klatschen komm raus in die sonne essen geil werden hat er jetzt auch mit eingespielt 3